Der Straßenmusiker Chris Simmons ist im Raum Baden-Baden bekannt durch seine Auftritte in der Innenstadt und bei den jährlichen Töpfermärkten in Iffezheim. In den vergangenen Jahren trat er meistens allein auf. Doch 2010 lernte er Julian Neukamm kennen. Die studierte Musiktherapeutin spielt Geige auf eine Art, die Chris sofort ansprach. Freude an Straßenmusik, der Chris seit 1977 und Julia seit 2003 nachgeht, verbindet die beiden. Und das musikalische Harmonieren war auf der Stelle deutlich spürbar. Durch Städte zu ziehen und Menschen zum Verweilen und Träumen einzuladen, ist ihnen ein wichtiges Bedürfnis. Dafür gab Chris damals seinen lukrativen Job an der Universität von Durham auf. Allen Schwierigkeiten zum Trotz blieb Chris seinem Weg treu und bestärkte auch Julia in ihrer Idee, ihrem Lebenstraum zu folgen. Die Partnerschaft der Musiker geht inzwischen auch über das Musikalische hinaus und die beiden wohnen gemeinsam in einem Wohnmobil, das sie im vergangenen November wieder einmal nach Baden-Baden gebracht hat. Haben Chris und Julia inzwischen produziert. Das Album Two Senses erschien Anfang Dezember und kann bei den Auftritten und über das Internet gekauft werden. Chris und Julia sind Traveling People. Wir von Vido hoffen, dass sie bald wieder in unsere Gegend reisen und uns mit ihrer Musik erfreuen. Bis dahin hören wir ihre CD. Me home to where the Saracen circle stands upon the plain. Four o'clock, I've brushed my teeth, but you are not so far. You're sitting there on your hand began warm on my head when you brought me to sleep. It was long after dawn, and I the world lay up my feet. Aha, I said to me, be a singer of the street. Singer, singer of the street. A cave hiding from the light of day. We are traveling people, forever on the move. We are traveling people, forever on the move. The troubadour traveled wide. That which I have seen and heard, and in the shade of a generous sun, and spoken words turned to song. Then the smiles with colors of joy to join with the sun and the rain. She fears the call of the moon. She fears the call of the moon. So listen, oh, listen to your vanity. What is death but to melt into the sun? Free the life from breath.